Wie lästig, schal, flach und nutzlos scheinen mir die Dinge dieser Welt. Sie ist ein Garten voller Unkraut. Das geile Grobe der Natur besitzt sie ganz. Meine Tat ist faul. Sie stinkt zum Himmel. Sie trägt den ersten und ältesten Fluch. Mord am Bruder. Beten kann ich nicht, ob schon der Wunsch groß ist, wie der Wille. Die stärkere Schuld besiegt den starken Tränen. Wie ein Mann den zwei Geschäfte drücken, stehe ich. Und zögere welches erst und lasse dann beide sein. Ist es nicht erstaunlich, dass der Schauspieler in einer bloßen Dichtung ein Traum von Leidenschaft seine Sinne so in seine Fantasie versetzen konnte, dass durch seine Wirkung sein Gesicht ableichtert. Das ist nicht gut. Führt auch nicht zu Gute. Doch brich mein Herz. Sagen darf ich nichts. Sagen darf ich nichts. Made you smile and look away Sagen darf ich nichts.